Das Fest der Taufe des Herrn. Markus, Kapitel 1, Verses 7 bis 11. Die Offenbarung Gottes bei der Taufe des Herrn ist die höchste und schönste Offenbarung Gottes. Gott als Vater, Sohn und Heiliger Geist ist offenbart. Als Gottes Sohn gehört Jesus zu einer göttlichen Familie, wenn wir diese Gemeinschaft eine Familie nennen dürfen. Durch die Menschwerdung wurde der Sohn Gottes Mitglied einer menschlichen Familie. Er wurde ein Mitglied des Menschengeschlechts. In diesem Sinne ist das Fest der Taufe des Herrn ein Familienfest für uns. Die göttliche Familie ist der Prototyp für alle menschlichen Familien. In seiner Taufe erklärt der Vater die Anerkennung seines geliebten Sohnes. Du bist mein geliebter Sohn, an dir habe ich Gefallen gefunden. Der Vater anerkennt ihn als den göttlichen und menschlichen Sohn. Darum gilt diese Aussage für alle Menschen, die im Namen seines Sohnes getauft werden. Der Heilige Geist behütet ihn und offenbart die mütterliche und geschwisterliche Fürsorge für ihn zusammen mit dem Vater. Er ist der schöpferische Geist, der als Leben und Liebe auf ihn niederkommt. So wurde Jesus eine neue Schöpfung mit neuen Aufgaben. Der Himmel wurde geoffenbart als sein ewiges Zuhause. Der Himmel bleibt offen für die Bestätigung, dass er für alle Menschen ihr zukünftiges Zuhause ist. Also die Taufe Jesu wurde die Offenbarung des göttlichen Geheimnisses als Dreifaltigkeit und auch die Offenbarung des Himmels als das zukünftige Zuhause für alle Menschen, die den Weg Jesu finden und auf diesen Weg zu Gott pilgern. Es ist zugleich die Anerkennung unserer menschlichen Natur, die vereint wird mit der göttlichen Natur. Nach der Taufe trieb der Geist Jesus in die Wüste. So beginnt er die Vorbereitung auf seinen Dienst für die Menschheit. Sein Körper und sein Geist sollen gesämt werden für diesen Dienst, der unter der Führung des Geistes geleistet werden soll. Was ist die Botschaft für heute? Im Namen Jesu, mit der Eingießung des Heiligen Geistes und mit dem Eintauchen ins Wasser, werden eine neue Schöpfung in der Familie Gottes. Jesus wird offenbart als unser Bruder, der für uns der Weg zum Vater ist. Also die Taufe des Herrn ist die Fortsetzung und die Vollendung der Menschwerdung des Wortes Gottes. Die Taufe Jesu ist ein Neubeginn, eine neue Geburt. Darum ist dieser Fest der Grund der Freude für uns. Lasst uns heute unsere Verbundenheit miteinander und mit Jesus besser erfahren. Lasst uns diese freudige Botschaft allen Menschen verkünden. Aber wir müssen bewusst werden, dass die Fahrt auf dem Weg Jesu in der Wüste beginnt, in der Wüste unseres Lebens. Dort müssen wir uns an ihn anschließen. Wir sind Mitpilgernder auf dem Weg Jesu, unterwegs in die Himmelsrichtung. Ich wünsche euch alle dieses Gefühl der Verbundenheit miteinander und mit Jesus. Einen wunderschönen Sonntagnachmittag wünsche ich euch, Pater James.